Hallo Leute, herzlich willkommen zu meinem neuen YouTube-Video. Heute möchte ich euch zeigen, wie ihr, wenn ihr beispielsweise Soundprobleme habt bei Snapchat oder allgemein Funktionen nicht habt, die andere Leute schon haben, beheben könnt. Zunächst einmal geht ihr auf die Snapchat-App und geht auf Einstellungen und scrollt dann runter bis auf den Punkt Support. Dann drückt ihr hierauf, ich brauche Hilfe, und kontaktiert dann den Support. Und dann schreibt ihr euer Anliegen rein und wartet auf eine Antwort, die innerhalb 5 bis 7 Werktage dauert. Danach müsste euer Problem behoben sein. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuhören und würde mich über ein Like und ein Abo freuen.